I promise to encourage you to follow your dreams, to hold your hand in good and through bad times. I promise to do everything, for when you are old, you will look back with happiness, fulfillment, and with no regrets. I choose you to be my best friend, my lover, my partner for life. And I give you my hand, and I give you my heart. Herzlich willkommen auf Fast Castle. Ich glaube, es ist ein außergewöhnlicher Ort, um diese doch für uns sehr bedeutende Feier zu veranstalten. Wir haben uns einige Zeit genommen, um diesen Ort zu finden. Ich hoffe, dass man das auch spürt und dass ihr diesen Ort so genießen könnt, wie er uns beeindruckt hat auf dem ersten Besuch, den wir hier gemacht haben. Endlich, ich habe Natalie und Mark gefragt, mir zu erzählen, drei Dinge, die sie einander lieben. Deshalb sind ihre Antworten für sie ebenso überraschend wie für euch. Ihre Entschlossenheit und Ausdauer, wenn sie sich etwas vorgenommen hat. Sie lässt nicht locker, bis sie ihr Ziel erreicht hat. Ihre liebvolle, offene Art, Menschen, mit der sie auf Menschen zugeht und vor sich gewinnt. Die Art, wie sich mich ansieht und anlächelt, wenn sie etwas durchsetzen möchte und genau weiß, dass ich eigentlich dagegen bin. Du bist eine so warmherzige, liebe, offene Freundin. Jedes geschriebene Wort ist bedacht. Du nimmst dir im Moment Zeit. All unseren Gesprächen ist immer 100% natürlich, nicht weniger. An dieser Stelle möchte ich dir sagen, ich werde immer für dich da sein und ich schätze alle Eigenschaften an dir sehr. Als Mutter bist du so liebevoll und geduldig und perfekt. Es gibt nichts, über das ich nicht mit dir reden kann. Ganz gleich, welche Sorgen und Gedanken. Und ganz gleich, wie oft ich mich wiederholte, du wurdest immer geduldig.
einfühlsam und verständnisvoll zuhören. Ich kann dir alles fragen und würdest immer eine kluge Antwort parat haben. Du bist die perfekte Verbindung aus Verstand, Vorurteilsfreiheit und Herz. Ich ehre und liebe dich für all diese deine Eigenschaften und für mehr natürlich. Ich liebe Marks freches, charmantes Lächeln und sein Lachen, was jeden mit einklingen lässt. Ich liebe der Vater, der du unseren Kindern bist, wie du mit ihnen spielst und herumtollst, sie umsorgt, sie ansiehst und anlächelst und alles Erdenkliche für sie tun würdest und auch für mich. Ziel dieses Abends ist, dass ihr euch alle schon mal kennenlernt, damit dann morgen und Ayla, damit dann morgen auch die Party richtig zum Brodeln kommt. Ja, das ist die Erwartungshaltung, dass getanzt wird bis in die Nacht. Und das ist schon mal ganz gut, wenn man die Tanzpaten schon mal heute befüllt, ja, heute Abend. Als ich mich entschieden habe, Jura zu studieren, haben meine Eltern auch erstmal geguckt und haben gedacht, naja, muss das denn sein? Aber sie haben mich dann unterstützt mit einer Darlehen. Insofern, Mama, Papa, vielen lieben Dank und ich liebe euch dafür. Danke. Thank you.
shall not forget. You better shall not forget to be a lucky woman. Yeah. If this be error, and upon me proved, I never writ, nor no man ever loved. William Shakespeare. Thank you. You seem very well organized people when it comes to what, but private life, mine is disastrous. When it comes to punctuality. Sorry, but just as a little present. So that they always have an excuse when they're late. I've got a little club with. Just a second handle. Es wurde ja schon erwähnt, dass wir es manchmal mit der Zeit nicht so genau nehmen. 4 Jahre. Und ich glaube, der Grund dafür, wir wollen das für uns bestimmte Sachen immer perfekt machen. Ihr wisst es noch, ihr solltet den Ring ja bringen und er ist nicht gekommen. Und dann habe ich gesagt, nee, dann ist es halt nicht perfekt. Und ich wollte das genau da machen und ich wollte es auch gerade auf dieser Insel machen. Und dann sind wir da halt 4 Jahre später nochmal hingeflogen. Und dann hat's gepasst. Ich freue mich natürlich besonders und sehe dir auch, wie glücklich du bist. Ich freue mich besonders, jetzt brauche ich eure Hilfe, dass du wirklich die wunderbarste und wunderschönste Braut gefunden hast, that you found the nicest, most beautiful and wonderful bride this evening. Natalie, do you agree? Forever and always. Forever and always. Forever and always. So, ich wünsche euch eine ganz tolle, lange Beziehung, eine innige Beziehung, eine befriedigende Beziehung für euch beide. Okay. Cheers. Ein besonderes Vergnügen zu verkünden, dass ihr jetzt verheiratet seid und dass du, Mark, und du, Natalie, jetzt Mann und Frau seid.
in den letzten 10 Jahren, in denen wir zusammen sind, hat mir das Gefühl gegeben, angekommen zu sein. Und jetzt, wo wir 2 Kinder haben und eine Familie haben, habe ich das Gefühl, vollkommen zu sein. So, dafür liebe ich dich und ich bin, fühle mich so geehrt und ich bin so glücklich, dich jetzt meine Frau nennen zu dürfen. Gibt es jemals einen Morgen, an dem wir nicht zusammen sind? Gibt es etwas, an das du dich immer erinnern solltest? Du bist tapferer, als du glaubst, stärker, als du scheinst und klüger, als du denkst. Am wichtigsten ist jedoch, auch wenn wir jemals getrennt sein sollten, werde ich immer bei dir sein.